Wir starten hier einmal mit dem Hafenbereich. Da hat sich gegenüber dem Update 3 tatsächlich fast nichts getan. Also wie angekündigt habe ich jetzt hier diese Metallübergänge, die ich noch nicht farblich weiter hervorgehoben habe. Und es gibt einen neuen Hafenbewohner, und zwar einen Fuchskran. Der bekommt auch ein anderes Ladegeschirr und dieses hässliche Gummiband von Viking hier, das wird auch noch ausgetauscht. Aber der macht sich natürlich hier extrem gut und wurde auch im Original in solchen Häfen viel eingesetzt. Dann seht ihr hier, ich bin mit dem Schottern schon deutlich vorangekommen, also bis hier hinten eigentlich, bis zu dieser Ecke. Habe dann auch angefangen hier schon ein bisschen zu begrünen. Dann gibt es einige neue Unternehmen, die bei mir eingezogen sind auf der Anlage. Der ein oder andere kennt es vielleicht. Maxim Transportable bekommt gerade neue Fahrzeuge geliefert. Ja, dann haben wir hier Züge stehen. Ich probiere immer so verschiedene Sachen aus, deswegen wundert euch nicht, wenn das noch nicht alles in den Videos drin war. Ich habe mich hier mal so am Thema Ladeguteinsätze probiert. Hier haben wir das Thema Alterung von verschiedenen Waggons in verschiedenen Methodiken. Auch da wird es nochmal ein Video zu geben. Dann haben wir hier im Bahnhofsbereich, den ich euch einmal vorgestellt hatte, schon ein ganz, ganz kleines Update. Also ich habe hier ein Geländer am Bahnsteig. Ja, aber man nähert sich ja langsam. Dann seht ihr es hier, haben viele Fahrzeuge bei mir Kennzeichen bekommen, wie jetzt hier zum Beispiel der kleine Multiscan-Laster. Es gibt einen neuen Bus, da steht er. Das ist ein Modell von Brekina. Da werden natürlich noch Figürchen und so reingesetzt, passt aber hier eigentlich sehr, sehr gut zum Zeitraum, den die Anlage darstellt. Es sind ein ganz paar neue Heidepflanzen dazugekommen, aber jetzt auch nicht viel, einfach nur um so ein bisschen den Eindruck hier nochmal zu verbessern. Ich habe hier so kleine Signalfernsprecher aufgestellt. Ja, und ansonsten hat sich hier jetzt noch nicht viel getan. Es gibt hier einen neuen Hafengrill, damit man hier auch die typischen Hotdogs und Fischfilet natürlich sich kaufen kann. Dazu bekommt ihr auch nochmal ein Review von mir von dem Bausatz. Der hat nämlich ein paar Tücken. Und ja, das war es eigentlich so im Großen und Ganzen. Wir haben jetzt hier noch ein weiteres neues Unternehmen hinzubekommen, und zwar die Firma Sean's Reyer. Reyer steht hier für Krabben, das heißt also die typischen Nordseekrabben, die hier abtransportiert werden. Und ich denke, damit haben wir so den Großteil der Veränderungen gecovert. Vielleicht bis auf eine kleine bzw. große Sache. Ihr kennt die BR 258 aus dem Video noch in Rot. Und hier mal so als Spotlight. Die ist jetzt rot-schwarz bei mir mit ein bisschen Patinierung. Und da werdet ihr natürlich dann auch ein Tutorial und Bauvideo zu bekommen. So, ja, das ist jetzt der Stand aktuell und es soll ja ein bisschen was passieren. Dafür werde ich euch gleich auch mal den Gleisplan vorstellen. Und ihr seht auch hier, da gibt es eine neue Weiche und hier gibt es eine neue Weiche. Und hier wird sich dann ein Gleisdreieck anschließen. Und wie das funktioniert, das zeige ich euch jetzt. Und zwar wird die Anlage aus dem Wohnzimmer umziehen in mein Arbeitszimmer. Und mein Arbeitszimmer müsst ihr euch so vorstellen, wir haben also hier quasi die Tür, mit der es reingeht. Dann haben wir hier eine zweite Durchgangstür, das heißt, der Bereich hier,
der fällt eigentlich definitiv weg für jede Art von Anlage. Da muss man durchgehen können, immer. Dann habe ich in dem Bereich hier meinen Schreibtisch mit dem Schreibtischstuhl. Und hier ist noch eine Sitzgelegenheit und ein Regal. So, in dem Bereich hier hinten befindet sich aktuell die Anlage in Z und hier noch ein bisschen Regal. Und jetzt ist natürlich die große Frage, was kommt neu? Und dann nehmen wir mal unseren Edding zu. Die Anlage wird umziehen und zwar kommt die hier hin. Dann habe ich hier die jetzt bekannte Anlage mit dem entsprechenden Gleisplan und so weiter. Und da sind jetzt ja 2 Weichen, habe ich euch gezeigt, mit dazugekommen. Und hier hinten an die Wand wird auf der kompletten Länge ein IKEA IWA hinkommen. Der hat eine Tiefe von 0,5 Meter. Und damit kann man schon eine ganze Menge anfangen. Das heißt, die Gleise gehen dann hier zusammen. Und dann kann ich mir natürlich überlegen, was ich hier mache. Werde also hier wahrscheinlich erstmal mit so einer Art Vierteljard anfangen, wo ich dann Züge zusammenstellen kann. Werden wahrscheinlich nicht 2 Gleise, die dann irgendwie 4 Meter lang sind, weil das muss man wissen. Das ganze Büro hat eine Breite von 4 Meter und in der Richtung sind das, glaube ich, 4,5 Meter. Ist also nicht ganz so klein. Schreibtisch ist auch gesetzt, bleibt da. Genauso der Bereich hier drüben, Sitzgelegenheit, Regal, das bleibt alles wie es ist. Einzige, was sich ändert, ist, hier hinten kommt eben ein richtig schön großes, hohes Regal hin. Das heißt, das Ganze soll eben auch wirklich auf die, nicht komplette Raumhöhe gehen, sondern auf wirklich 2,30 Meter Höhe, das IWA-Regal. Und dann habe ich überlegt, werde ich hier wahrscheinlich noch eine klappbare Platte machen im hinteren Bereich und dann entweder eine Wendeschleife oder, was vielleicht noch cooler wäre, bin ich inzwischen soweit, eine Abfahrt, um dann hier hinten wiederum unter der Platte einen weiteren Schattenbahnhof mit Rückfahrt zu haben. Das wäre natürlich sehr geil, denn wenn ich hier auf 4 Meter runterfahre und ich sag mal 3% Steigung und wir fangen wirklich hier an, hören da auf, haben wir wahrscheinlich ja, keine ganzen 4 Meter, sondern eher so 3,5 oder sowas. Aber wir können jetzt ja der Einfachheit halber mal rechnen. 4 Meter mal 3%. Ja. Und dann bin ich eben bei locker 12 cm Abstand, die ich da schon mal habe. Plus hier Kurve, plus gegebenenfalls hier Kurve, das muss ich mir überlegen. Also ich wäre noch nicht mal gezwungen, jetzt eine große Gleiswendel zu machen, denn hier kommen ja nochmal zu den 4 Meter, die ich hier, sagen wir, bis hier habe, kommt ja quasi noch hier 2 Meter dazu, dann bin ich schon bei 6 Meter. 7. Ja, und dann hätte ich, wenn ich ab hier die Bahnhofsgleise anfange mit dem Schattenbahnhof und da wieder hochgehe, dann hätte ich in Summe eigentlich 7 Meter quasi ohne eine Gleiswendel, auf denen ich eine Abfahrt machen kann. Das heißt, hier würden nochmal 9 cm dazukommen und dann bin ich schon so roughly bei 20 cm. Und das müsste eigentlich reichen, gerade wenn wir jetzt davon ausgehen, dass ich den hier nicht auf die komplette Tiefe mache oder dass ich eben wirklich hier nur eine Schleife fahre und dann einfach ein Regalbrett tiefer unter der oberen Ebene parke. Wäre also ja auch eine Variante, wenn ich hier quasi reinfahre und dann hätte ich hier nochmal eine Wende von mir aus. Also da könnte ich hier nochmal komplett auf 4 Meter mal 0,5 Meter einen Schattenbahnhof zum Parken einrichten. Hätte also massenweise Platz und könnte hier eine sehr coole lange Strecke einmal machen. Das ist so der Plan, wie es weitergehen soll. Das wird natürlich alles ein bisschen dauern, nicht von heute auf morgen, sondern ich denke mal so die nächsten 1,5, 2 Jahre wird mich das ganze Thema bestimmt beschäftigen. Insbesondere, weil es dann ja auch, wenn man so eine große Anlage hat, eine Central Station 3 geben soll und eine ganze Menge Gleismaterial. Also das wird schon eine spannende Geschichte werden.
ihr begleitet mich dazu auf dem Channel hier. Insofern hoffe ich mal, da werden wir Spaß haben. Und wenn ihr Tipps, Ideen habt, wie ich das machen kann, auch gerade bei dem Thema Abfahrt hier hinten, oder wenn ihr selber euch auskennt mit Modellbahnanlagen auf dem IWA-Regal, was ja quasi dann ungefähr so aussieht am Ende. Das heißt, da habe ich eine ganze Menge solche hochstehenden Regalteile und dann die querstehenden Regalbretter da drin, die also fast eine Fläche bilden. Dann schreibt es einfach gerne in die Kommentare rein. Ich freue mich da über jedes Feedback. So viel zum Thema Gleisplan.